Oke, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Schönen guten Nachmittag. Alle zusammen. Halo, guten Tag, Frau. Oh, Entschuldigung, lagi nggak bisa ngidupin kamera ya. oh, warum dan? Baterainya lagi tinggal 50%. Ah, so. Oke, berarti saya sendiri nih yang on cam. Yuk, yang lain. Chelsea. Also, wer ist Irma Fauzia? Ini Mas Musliman kah? Di rename dulu namanya. Oke, wie ist bei dir, Chelsea? Kannst du bitte das Video anmachen? Mohon maaf kalau sinyalnya kurang bagus. Sinyal, so, oke, dan ya, kalau gitu kita mulai ya. Yang penting teman-teman tetap menyimak. Misal nanti saya bertanya, teman-teman bisa jawab ya. Oke, also gestern haben wir schon zusammen den Kapiteltest 1 gemacht. Ja, also wie war den Test? Gimana tesnya? Ist das schwierig, so oder einfach? Wie findet ihr? Ein bisschen schwierig. Ein bisschen schwierig. Okay. Wie ist bei der andere? Ya, gleich. Okay. Und wie ist bei dir, Mas Musliman? Schwierig, okay, aber kein Problem ya. Das ist ja nur baru kapitel satu, begitu ya. Masih ada 11 kapitel tes lagi nanti. Seiring dengan kita menyelesaikan bab per bab, setiap akhir bab nanti kita juga akan kapitel test ya. Oke, gut. Dann also heute besprechen wir über der nächsten Kapitel ya. Kita akan berbicara atau membahas tentang bab selanjutnya yaitu bab 2. Bitte öffne euer Kursbuch ya. Bitte öffnet euer Kursbuch auf Seite 18 ya. Am Anfang des Kapitels 2, bitte. Habt ihr schon diese Seite gefunden? Ya, Ich habe schon. Okay, gut. Also ich verteile zuerst das PPT ya. Ja, also herzlich willkommen in dem Kapitel 2 mit dem Thema nach der Schulzeit. Was bedeutet das Thema? Nach der Schulzeit. Kira-kira kita akan membahas tentang apa selama kurang lebih 1 minggu ke depan di bab 2? Sekolah. Sekolah. setelah setelah waktu Eh, sekolah. Oke, nach der Schulzeit. Also Leben nach der Schulzeit. Ya, kehidupan pasca bersekolah. Genau. Oke, also hier ist der Lernziel ya, für Kapitel 2. Ini adalah tujuan pembelajarannya untuk bab 2 ya. Jadi apa aja sih yang akan kita bahas ke depannya? Yaitu yang pertama ada Berichte aus der Schulzeit verstehen. Memahami Bericht atau laporan, informasi atau cerita ya terkait Schulzeit ya, waktu bersekolah. Dan yang kedua, über die Schulzeit sprechen, berbicara tentang Schulzeit itu sendiri. Dan komentar schreiben, menuliskan komentar ya. Dan Radiosendung verstehen. Was ist Radiosendung? Siaran radio. Radio. Mhm. Ya, Siaran radio ya, genau. Memahami siaran radio über was? Ich weiß nicht genau, also nanti kita lihat ya terkait suatu tema. Danach über Erfahrungen sprechen. Berbicara terkait
Pengalaman ya, Erfahrung, pengalaman. Und dann die eigene Meinung sagen, mengatakan pemikiran kita sendiri terkait suatu tema. Dan etwas präsentieren, mempresentasikannya juga nanti ya. Und dann Informationen über ein Schulsystem verstehen, memahami informasi tentang Schulsystem atau sistem sekolah yang ada di Deutschland ya. Und auch über Schultypen sprechen. Schultypen ini jenis-jenis sekolah in Deutschland. Oke. Okay? Also natürlich gibt es viele Unterschiede ja, über das Schulsystem und auch Schultypen zwischen Indonesien und auch Deutschland. Und in diesem Kapitel besprechen wir über System in Deutschland, ya, Schulsystem in Deutschland. Nah, dalam bab ini teman-teman juga akan banyak pasti ya mempelajari kosakata baru yang berkaitan dengan Erfahrungen in der Schulzeit, Schulfächer. Schulfächer ini apa? Was bedeutet Fach? Das Fach. Das Fach ist wie ein Subjekt, Mata mata pelajaran ya. Schulfächer, mata pelajaran yang ada di sekolah. Und auch natürlich Schultypen, jenis-jenis sekolah. Und die wichtige Sache in einem Kapitel ist ja natürlich die Grammatik. Also wir lernen über Modalverben im Präteritum. Ya, kita akan belajar gramatika modal verben dalam bentuk preteritum. Oke. Und wir wiederholen auch ein bisschen über Artikel. Kita akan sedikit mengulang materi terkait artikel der, die, das und die Plural. Und danach Possessivartikel im Dativ. Was bedeutet Possessivartikel? Wann benutzen wir Possessivartikel oder Possessivpronomen? Ada yang masih ingat? Kata ganti Kata ganti was? Was für ein Pronomen ist da? Posesif, ya, kepemilikan. Kata ganti kepemilikan seperti mein, dein, ya. Harusnya sudah belajar ya, A1. Ya, A1. Das ist mein Buch, ya. Das ist sein Buch. Itu adalah buku saya, itu adalah bukunya. Oke. Also, wo ist dein Buch? Mana bukumu? Ya, dein. Kepemilikan untuk kamu, mein, kepemilikan untuk saya. Aber jetzt im Kapitel 2 besprechen wir im Dativ. Ya, kita akan membahasnya dalam kasus datif. Oke? Nah, dalam setiap bab dalam buku Netzwerk juga kita akan diperkenalkan sedikit Landeskunde atau apa ya istilahnya? Budaya, ya, budaya Jerman. Pengetahuan umum terkait Jerman. Yang mana di sini ada Schultypen in Deutschland, ya, jenis-jenis sekolah yang ada di Jerman. Und natürlich machen wir auch zusammen später ein Quiz, ja, und am Ende des Kapitels erledigen wir Kapiteltest. Okay? Also zu diesem, zu diesem Lernziel habt ihr Fragen vielleicht terkait tujuan pembelajarannya? Oder alles klar? belum Alles ada klar. tahu. Alles klar ya? Oke, kan. Gut. Also fangen wir an mit dem Kapitel 2, ja? Bitte öffnet das Kursbuch. Seite 18. 18, 19, ja? Also in dieser Seite könnt ihr zusammen sehen ein großes Bild, ya. Di sana ada satu gambar besar dengan judul Nach der Schulzeit. Oke. Kehidupan setelah bersekolah. Oke. Nun sehen Sie bitte Aufgabe 1a. Sehen Sie das Bild an.
Was machen die Leute? Beschreiben sie. Nah, kita diminta untuk mengamati gambar yang ada di halaman ini dan menggambarkan atau mempresentasikan begitu. Apa sih yang sedang dilakukan oleh orang-orang yang ada dalam gambar ini? Oke, es gibt da ya ein Beispiel da, also ein paar Leute tanzen. Artinya beberapa orang sedang menari ya. Es gibt da ein paar Leute tanzen und was noch? Coba teman-teman amati. Also was für ein Party ist da in dem Bild? Kira-kira itu sedang menyelenggarakan pesta apa? Reuni. Reuni? Oke. Eigentlich nicht ya. Di situ sudah ada. Fünf Jahr Abi. Was bedeutet das? Fünf Jahr Abi. Was ist Abi? Bukan Abi auf Arabisch ya. Abi wa Umi. Abi ist die Abkürzung von Abitur. Was ist Abitur? Ada yang pernah dengar? Abi Kelulusan. kelulusan. Ya, genau ya. Kelulusan dari sekolah menengah atas. Ya, biasanya orang Jerman setelah lulus SMA itu maka dia mendapatkan gelar Abitur itu sebelum masuk ke universitas atau Ausbildung. Ya, also fünf Jahr Abi ini artinya mereka sudah menyelesaikan sekolahnya selama 5 tahun begitu. Fünf Jahr Abi. Good. Oke. Also kommen wir zurück zu der Aufgabe. Was seht ihr in dem Bild? Coba. Apa yang teman-teman lihat di gambar ini? Was ist die Aktivitäten von der Leute da? Sprechen mit Freunden. Oke, Essen. Trinken. Und so Essen, weiter. trinken, und so weiter. Oke. Mungkin lebih dispesifikkan lagi. Mana yang sedang berbincang-bincang? Mana juga yang sedang makan? Welche Personen? Ein Mann. Apa sih mengambil makanan? Mengambil, nehmen, nimmt. Nehmen. Ein Mann. Essen nehmen. Oke. Gantian. Iya ya. Also ein Mann nimmt. Ya, konjugasinya dari nehmen menjadi nimmt. Ein Mann nimmt das Essen auf dem Tisch. Ja? Oke, was noch? Was seht ihr? Ya, Chelsea. Vielleicht die Frau mit Freunden trinken mit Oh, ihrer Freund. okay. Gut dann. Also, es gibt ja da eine Frau im blaue Blus, ya. Blaues, ja. Wanita dengan blus berwarna biru, ya. Trinkt zusammen mit ihrem Freund. Ja, genau. Ihre. Also, was trinken Sie? Ist das Bier, Saft oder was? Ja, Oder Wein? Hmm? Itu sepertinya gelas wine, ya. vielleicht Wein. Mhm. Ja, Sepertinya gelas wine kalau yang tinggi-tinggi seperti itu ya. Und was noch? Welche Aktivität kennt Sie noch? Kennt ihr noch? Itu kira-kira yang sedang nunjuk HP itu ngapain ya? Es gibt ja da ein Mann, er zeigt sein Handy, vielleicht erzählen die Freunde über seinen Urlaub, vielleicht am Strand. Ya, mungkin dia sedang menceritakan liburannya sambil menunjukkan fotonya ke teman-teman. Ya, es gibt auch da zwei Frauen. Ya,
Zwei Frauen im Rosa und im Rot plaudern zusammen. Ada dua wanita itu yang berbaju pink dan berbaju merah sedang ngobrol bareng ya. Es gibt ja da auch eine Frau. Was? Was noch, Chelsea? Was siehst du noch im Bild? Kannst du mir sagen? Vielleicht ein Mann und Frau erzählen über äh, die verheiraten. Ya, Die verheiraten ini verheiraten. von wem? Yang mana tuh? Yang depan ini. Dia menceritakan tentang pernikahannya atau Oh, bisa. Ya, ya, genau ya. Dan itu dia rangkulan ya, sepertinya vielleicht ya sie sind ja ein Paar ya, mereka adalah pasangan. Oke. Mm-mm. Ya, bisa jadi ini juga reuni ya, vielleicht reuni dari orang-orang yang sudah lulus dari Abiturnya ya, vielleicht genau, also Mbak Jusi. Okay, ich sehe auch da eine Frau im Schwarz, ja. Vielleicht sie ruft ihre Freundin oder was ist das? Ihren Freund an, ya. Ada wanita berbaju hitam itu sedang teleponan. Okay, good. Ja, also danke alle. Jetzt bitte seht ihr Aufgabe 1C, ya. Tugas 1C, coba dibaca Anweisungnya Chelsea. Hören Sie die 5 Gespräche und ergänzen Sie die Steckbriefe. Okay, danke. Was ist Steckbrief? Was ist Steckbrief? Steckbrief itu ya, yang ada di gambar. Es gibt ya da fünf Steckbriefe ya. Steckbrief itu informasi-informasi singkat terkait seseorang ya. Es gibt ja da Steckbriefe von Ayla Kaya, Luis Bürle, Simone, Pablo und auch Frida. Ja. Und von diesen Steckbriefen finden wir einigen Informationen ya über die Person. Jadi dari Entschuldigung, dari audio yang akan saya putar nanti, teman-teman gali informasi atau temukan informasi ya dari orang-orang ini. Apa yang mereka lakukan setelah sekolahnya selesai dan apa yang mereka lakukan saat ini atau sekarang. Ya. Contoh Nummer 1, es gibt ja der Steckbrief von Ayla Kaya. Also nach der Schule macht Ayla Praktikum bei einer Werbeagentur. Ja? Und was macht Ayla jetzt? Ja? Das hören wir ya in diesem Audio. Oke, audionya saya putar. Teman-teman bisa dengar dengan baik ya. Pilihannya sudah ada di situ di 1C. Oke? Saya putar dulu audionya. Sudah masuk belum suaranya? Belum, Belum. Frau. Belum? Moment. Oh, belum share audio, Entschuldigung. Oke, Nummer 1 ya. Information von Ayla Kaya. 1. Hallo Ayla, wie geht's? Ganz gut. Und dir? Auch gut. Schön so ein Klassentreffen.
Jetzt sind es schon 5 Jahre, dass wir Abitur gemacht haben. Sag mal, was hast du denn nach der Schule gemacht? Du wolltest doch Kunst studieren, oder? Genau, ich wollte etwas Kreatives machen. Zuerst habe ich ein Praktikum bei einer Werbeagentur gemacht, also in der Grafikabteilung. Ach, wirklich? Und hat dir das Spaß gemacht? Ja, das hat mir sehr gut gefallen. Und deshalb habe ich dann in Augsburg Grafik studiert. Ah, gut. Und was machst du jetzt? Jetzt arbeite ich seit einem Jahr als Grafikerin bei einer Zeitschrift. Das ist toll. Und du? Also, ich habe nach der Schule erstmal meins. Okay, schon fertig ya mit der Antwort. Also, okay, was macht Ayla jetzt? Apa yang dilakukan Ayla saat ini? Grafikerin bei einer Zeitschrift. Okay, also sie arbeitet als Grafikerin bei einer Zeitschrift, ya. Kira-kira itu pekerjaan apa? Was ist Grafikerin? Mhm. Ich weiß nicht. Okay, du weißt es nicht. Also Grafikdesigner, ya. Grafikdesigner bei einer Zeitschrift. Was ist Zeitschrift? Majalah, ya. Zeitschrift, majalah. Jadi dia grafik designer sebuah majalah begitu. Oke, good. Dann mache ich Nummer 2, also ich spiele das Audio 2, ja. Bitte hört richtig Informationen über Louis Mürle. 2. Du, Luis, was hast du eigentlich nach der Schule gemacht? Hast du gleich eine Ausbildung angefangen? Nee, nach der Schule habe ich erstmal überhaupt nicht gewusst, was ich machen soll. Eine Ausbildung oder studieren, ich hatte keine Ahnung. Dann bin ich ein Jahr durch Südamerika gereist. Echt? Klingt ja interessant. Wie war das? Echt cool. Ich habe viel gesehen und viele Leute aus der ganzen Welt kennengelernt. Und was machst du jetzt? Naja, ich bin zurückgekommen und habe erst noch 2 Jahre auf Messen gejobbt. Und jetzt mache ich eine Ausbildung zum Altenpfleger. Das gefällt mir total gut. Und sag mal, was machst du denn jetzt? Ich bin seit ein paar Jahren in München. Okay, so war's das Audio. Also was macht Luis nach der Schule? Ada yang dengar nggak tadi? Altenpfleger. Altenpfleger, okay. Aber das ist ja nicht die Antwort. Kira-kira apa yang lebih tepat? Ja, also er macht Ausbildung zum Altenpfleger, aber jetzt, ya, saat ini. Jetzt, Ausbildung zum Altenpfleger, genau. Aber nach der Schule, was macht er? Sebelumnya, dia melakukan apa? Ge Genju Amerika. Oke, durch Südamerika reisen, ya. Awalnya dia bingung kan, dia bercerita di situ, bingung dia harus ngapain setelah sekolah ya, studi oder Ausbildung machen, ya. Akhirnya dia memutuskan untuk reisen durch Südamerika. Nur das oder gibt es noch? Ada lagi yang dilakukan oleh Louis nach der Schule? Ada satu lagi ya. Coba Chelsea. Jawabannya apa? Nggak dengar? Ja, nggak dengar. Oke, so auf Vielleicht Messen. noch einmal bitte. Oke. Also das Audio, ya. Auf Mess. Untuk yang lainnya bolehlah nanti saya putar 2 kali ya. Kayak teman-teman bilang aja kalau semisal butuh diputar 2 kali ya. Also ja, nach der Schule
macht Louis Einreisen, ja, durch Südamerika und auf Messen gejobbt, ya. Jadi dia juga bekerja di Messen. Was ist Messen? Ada yang tahu? Messen Deutschland. Miss. Messen itu seperti festival perdagangan, ya. Festival perdagangan internasional maupun nasional. Jadi kayak pameran perdagangan begitu, ya. So das ist ja Messen in Deutschland. Okay, jetzt gehen wir weiter zu Nummer 3. Ja, Informationen über Simone Kowalski. So was macht Simone nach der Schule und jetzt? Ja, hört bitte das Audio. 3. Hey Simone, was machst du denn jetzt? Hast du nicht eine Ausbildung gemacht? Moment. Was war das nochmal? Nee. Nach der Schule war ich erst mal ein Jahr als Au-pair in England. Ach, Au-pair in England. Interessant. Ja, ich studiere Informatik und ohne Englisch geht da gar nichts. Und in der Schule war ich ja nicht so gut in Englisch. Wo studierst du denn? In Dresden. Sag mal, hast du eigentlich mal Leo getroffen? Ja, letzte Woche erst. Okay. Die Antwort habt ihr schon gefunden? Oder soll ich noch einmal das Audio spielen? Au pair in England. Okay, nach Und der Schule Informatik macht studieren. Simone Au pair in England. Genau, ja. Und was macht sie jetzt? Apa yang dia lakukan sekarang? Informatik studieren. Informatik studieren. Genau, ja. Dia studi Informatika. Also wo studiert sie Informatik? Ada yang dengar nggak tadi? Dia studi di mana? Nggak terlalu perhatiin. Okay, also Simone studiert Informatik in Dresden, ja. Okay, gut. Gehen wir weiter zu Nummer 4, also über Pablo Esposito. Okay? Moment. Bitte entscheidet, was macht Pablo nach der Schule und jetzt? Vier. Na, was hast du denn nach der Schule gemacht, Pablo? Naja, ich wollte schnell Geld verdienen. Deshalb habe ich als Verkäufer in einem großen Sportgeschäft gearbeitet. Und bist du da immer noch? Nee, nach 3 Jahren wollte ich doch etwas anderes tun. Und was? Ich mache jetzt eine Ausbildung zum Hotelkaufmann. Das ist klasse. Und ich reise ja selbst auch gern. In welchem Hotel denn? Hier in der Stadt? Ja, im Hotel am Marktplatz. Kennst du die Straße? Okay. So war's? Noch einmal oder schon genug? Was macht Pablo nach der Schule? Als Verkäufer. Als Verkäufer was? Coba dijawab kalimat panjang. Coba. Arbeitet. Gitu. Was macht nach der Schule? Arbeitet als Verkäufer Okay. in Sportgeschäft. Ja, Okay, perfekt. Sportgeschäft. Also ja, nach der Schule arbeitet als Verkäufer, ja, in einem Sportgeschäft. Was ist Sportgeschäft? Toko yang menjual barang-barang olahraga, ya, peralatan olahraga. Genau. Und jetzt macht Ausbildung zum In Hotel Hotel Kaufmann. Kaufmann. ja, zum Hotelkaufmann. Richtig. Jetzt die letzte Nummer, ja, Nummer 5, Frida Müller. Moment.
Okay. 5. Ach, Frieda, wir haben uns ja lange nicht gesehen. Ja, das stimmt. Wolltest du nicht Medizin studieren? Doch, ich wollte gleich nach der Schule an die Uni. Aber ich habe ja keinen Studienplatz bekommen. Echt? Wie schade. Ja, aber dann habe ich einfach erstmal eine Ausbildung zur Krankenschwester gemacht. Und? Hat dir das Spaß gemacht? Ja, das war gut. Und hat mir nochmal gezeigt, dass Medizin das Richtige für mich ist. Und nach 3 Jahren Ausbildung habe ich endlich einen Studienplatz für Medizin bekommen. In Ulm. Also, jetzt studiere ich doch noch. Ach, das ist ja super. Und du? Also, ich habe erst einmal... Okay. Was macht Frieda Müller nach der Schule? Frieda macht Ausbildung zur Krankenschwester. Okay, genau. Zur Krankenschwester, ja, perawat. Mhm. Und jetzt, was macht sie? Sekarang dia ngapain? Jetzt macht sie Medizin studieren. Okay, also jetzt studiert sie Medizin. Ja, genau. Mhm. Also sie hatten gesagt, dass sie an, was ist das? An Medizin interessiert, ya. Dia tertarik ke dunia-dunia apa sih namanya? Seperti perawat, ya, obat-obatan dan lain sebagainya. Untuk itu dia studi Medizin. Okay, genau. Danke alle. Jetzt gehen wir weiter, bitte. Zur Nummer 2. Ya. Coba Mbak Jusi dibaca Anweisungnya. Nummer 2, Aufgabe 2. Aufgabe 2. Moment. Seite 19, bitte. 3. Simone Kowalczyk. Aufgabe 2, tugas nomor 2, ya. Yang ada di halaman 19. Coba dibaca Anweisungnya. Moment. Oh ja, okay. Machen Sie ein Interview mit einem Partner oder einer Partnerin und machen Sie Notizen, berichten Sie dann im Kurs. Oke. Danke sehr für die Hilfe. Oke, jadi pada tugas kali ini kita diminta untuk eine Präsentation machen, ya, melakukan presentasi terkait apa? Terkait 4 pertanyaan ini. Hier stehen schon 4 Fragen zu dem Thema nach der Schulzeit. Ja, also die erste Frage ist, wo bist du zur Schule gegangen? Artinya apa? Wo bist du zur Schule gegangen? Wo? Di mana kamu dulu sekolah? Genau. Di mana kamu bersekolah, ya? Und dann 2, wann hast du die Schule abgeschlossen? Kapan kamu lulus Kapan dari kamu sekolah? betul menyelesaikan sekolahmu? Und was hast du nach der Schule gemacht? Studium, Ausbildung oder Reise? Apa yang kamu lakukan setelah selesai sekolah? Iya, genau. Kuliah, Ausbildung atau jalan-jalan? Jalan-jalan. Ya, seperti siapa tadi yang jalan-jalan? Louis, ya. Louis. Okay. Und was machst du jetzt? Apa yang Anda kerjakan, ya, sekarang? Oke? Nah, teman-teman jawab pertanyaan ini berdasarkan pengalaman teman-teman sendiri, ya. Also ich gebe euch vielleicht das Beispiel, mungkin saya contohkan. Okay, also wo bist du zur Schule gegangen? Also ich habe in einer Schule, in einer berühmten Schule in meiner Stadt Praia gegangen. Also die Schule heißt SMAN 1 Praia. Okay, und wann hast du die Schule abgeschlossen?
Ich habe meine Schule im Jahr 2019 abgeschlossen oder vor 4 Jahren, ja? Und was habe ich nach der Schule gemacht? Also nach der Schule habe ich mein Studium fortsetzen, ja? Also ich studiere Deutsch in einer Universität in Malang Staatliche Universität. Und was mache ich jetzt? Also als ich noch Studentin war, habe ich schon Deutsch unterrichtet. Ja, und das mache ich bis jetzt. Ja, also jetzt unterrichte ich Deutsch in einige Institutionen. Oke, jadi seperti itu. Dijawab singkat saja, satu kalimat ya. Coba dipersiapkan. Circa 2 bis 3 Minuten, ya, diese vier Frage zu beantworten. Dan nanti dipresentasikan. Oke? Versteht ihr? Ja. Oke, gut. Wie ist bei euch, Mbak Jusi und Mas Musliman? Ja, ich verstehe. Oke, genau. Also Mas Musliman, bist du eigentlich da? Ya, Oke, coba di rename dulu Mas namanya. Ini masih Irma ini, Irma Fauziah. Coba di rename dulu ya. Mas Musliman, versteht ihr? Verstehst du mit der Aufgabe? Was sollst du machen? Sudah paham harus ngapain di tugas nomor 2? Oke. Dan bitte beantwortet die Aufgabe, die Frage, ja? Next dulu aja gimana, Mas? Maksudnya apa? Saya beri waktu untuk mengerjakan tugas nomor 2 ya. Di sana kan ada 4 pertanyaan dan itu tolong dijawab dan nanti dipresentasikan. Oke, good. Also wenn ihr schon bereit mit der Antwort seid, sagt mir, ja, dann präsentiert ihr die Antworten.
Okay, also die Zeit ist um. Seid ihr schon, Entschuldigung. Seid ihr schon bereit mit der Antwort? Dann bitte macht eine Präsentation. Wer möchte anfangen? Mbak Jusi, Chelsea, oder Mas Musliman? Ja, also die erste Frage ist ja über wo bist du zur Schule gegangen? Ja, das ist ja vielleicht, kannst du diese Frage mit einer Stadt beantworten? Ja, also ich bin zur Schule in apa? Kalian belajar di kota mana ya? Sekolah di kota mana? Bla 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 gegangen. Oke? Und dann die zweite Frage, wann hast du die Schule abgeschlossen? Diese Frage kannst du mit einem Jahr, ja, beantworten. Misal, ich habe die Schule im Jahr bla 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 abgeschlossen. Und was hast du nach der Schule gemacht? Ja? Arbeitest du oder vielleicht hm, studierst du in einer Universität? Ja? Oder was? Ya? Atau mungkin langsung ini ke Jerman. Mungkin ada yang udah langsung ke Jerman setelah sekolah. Boleh dipresentasikan. Und was machst du jetzt? Das ist ja über eure Arbeit. Ya. Teman-teman bisa jawab dengan pekerjaan teman-teman. Ya. Oke. Coba. Wer hat das schon gemacht? Hat. Wer hat saya? Bitte, Chelsea, Mbak Jusi, oder Mas Musliman? False is ya kein Problem ya. Kalau salah nggak apa-apa. Oke. Oke. Nanti saya coba betulkan. Bitte schön, Chelsea. Möchtest du das probieren? Ja? Ja, Frau. Oke. Bitte dann. Okay, also, die erste, bist du zur Schule gegangen? Ich bin zur Schule in SMA Budi Utama gegangen. Und wann hast du die Schule abgeschlossen? Ich habe die Schule im Jahr 2021 abgeschlossen. Und was hast du nach der Schule gemacht? Ich habe, ich habe für ein Studium an der Staatlichen Universität Yogyakarta über Deutschabteilung und jetzt, was machst du jetzt? Ich unterrichte einer Grundschule in Klaten, Central Java. Oke. Oke, dann perfekt. Also kannst du bitte noch einmal deine Antwort für Nummer 4 wiederholen? Entschuldigung, Nummer 3, meine ich. Nummer 3. Was hast du nach der Schule gemacht? Ich habe, ich habe für ein Studium an der Staatlichen Universität Yogyakarta. Was ist die Frage? Gemacht. Gemacht auch. Okay. Also das heißt, Ja. dass dein Studium schon beendet hat? Mhm. Artinya studinya Chelsea sudah selesai atau masih nih sampai sekarang? Mhm. Chelsea? Also wenn es noch dauert, dann bitte benutzt
kein perfect Satz ya. Kalau semisal masih berjalan kuliahnya, nggak usah pakai perfect ya, tapi pakai presence. Oke? Also, Okay. was hast du nach der Schule gemacht? Also, nach der Schule studiere ich bla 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 ya. Oke, karena kan masih berlangsung ya Ya. studinya. Oke, kecuali kalau sudah selesai baru kita pakai perfect. Genau. Danke sehr, Chelsea. Eine gute Präsentation bei dir. Jetzt gehen wir zum Mbak Juicy. Hast du schon bereit? Bitte schön. Ja, Nummer 1. Wo bist du zur Schule gegangen? Ich habe eine Schule, SMA Taman Siswa gegangen. Nummer 2. Wann hast du die Schule abgeschlossen? Ich habe 2000 meinen Abschluss gemacht. Nummer 3. Was hast du nach der Schule gemacht? Nach der Schule studiere ich in Surya Nusantara als Krankenschwester gemacht. Und Ende, was machst du jetzt? Jetzt die freiberuflich in Klinik als Krankenschwester in Jakarta. Okay, gut. Also, kannst du bitte die Antworten Nummer 2 und Nummer 3 wiederholen? Wann hast du die Schule abgeschlossen? Noch einmal. Nummer 2. Ich habe 2000 von meinem Abschluss gemacht. Okay, ich habe im Jahr 2000 ya? Ja, genau. Okay, also ich habe im Jahr 2000 mein Abschluss gemacht, ya. Kurang im Jahrnya. Okay? Oh, ich habe im Jahr, okay, im Jahr. Okay, gut. Jetzt bitte Nummer 3. Wiederholst bitte. Nummer 3. Nach der Schule studiere ich in Surya Nusantara als Krankenschwester gemacht. Okay, also in diesem Satz benutzt du zwei Verben, ja, und das ist ja unmöglich. Studieren und gemacht. Ya, jadi studiernya bisa diganti habe, ya. Nach Oh, der Schule habe ich, ya, in einer Universität als Krankenschwester gemacht. Okay? okay. Gut. Danke, Mbak Jusi. Gut gemacht. Jetzt bitte Mas Musliman. Oke, nomor 2. Nummer 1 zuerst. Oke. Nomor 1. Nah, nih. Okay. Nummer 2. Ich habe im Jahr 2040 Fachschule gemacht. Nach der Schule habe ich an Budi Utomo als Multimedia gemacht. Okay. Und was machst du jetzt? Was ist deine Beschäftigung? Ich habe Fremdsprache gelernt. Okay. Also warum beantwortest du nicht Nummer 1? Wo bist du der Ich Schule? weiß nicht, ich weiß nicht die Fragen. Oh, okay. Also wo bist du der Schule gegangen? Di mana kamu bersekolah? Di mana kamu sudah pernah bersekolah? Ich habe in online Oke. Schule gemacht. Oke, good. Coba sekali lagi diulang jawaban yang nomor 3. Okay. Nach der Schule habe ich an Budi Utomo als Multimedia gemacht. Oke.
Also, kita bisa bilang begini. Nach der Schule habe ich, ya, in der, Entschuldigung, an der, ya, kurang artikelnya tadi. Also, nach der Schule habe ich an der Budi Utomo Universität, was ist das? Multimedia studiert. Ja, oke. Gut dann. Perfekt, Mas Musliman. Danke sehr alle. Okay, also jetzt gehen wir weiter, ja, zu der nächsten Seite. Bitte öffnet euer Kursbuch, Seite 20. Ya, dibuka bukunya halaman 20. Kursbuch oder? Kursbuch, ya. Okay. Kurs. Okay. Also in dieser Seite steht schon da einen Titel, ya. Schule, eine schöne Zeit, ya. Nah, artinya di sini kita akan berbicara tentang masa-masa bersekolah begitu ya. Coba Aufgabe 3a, bitte list die Anweisung Erinnerungen an die Schule, ya. Artinya kenangan semasa bersekolah. Lesen Sie die Einträge auf der Schulplattform. Bacalah beberapa artikel, ya, artikel-artikel dalam platform sekolah yang bernama sekolah. Je zwei Einträge passen zusammen. Setiap dua artikel itu saling cocok satu sama lain, ya. Zum Beispiel, es gibt ja da oben vier Einträge und da unten vier Einträge auch, ya. 1, 2, 3, 4 dan A, B, C, D. Jadi kita diminta untuk mencocokkan, ya. Apakah nomor 1 cocok dengan A, B, C, atau D? 2 dengan yang mana? Dan seterusnya, ya. Und ordnen Sie zu. Oke, genau. Nah, sekarang kita coba baca satu persatu. Bitte Chelsea Les die Eintrag 1 von Ole Jansen. Ole Jansen, Schulzeit 2005 bis 2014. Ich wollte immer erwachsen sein, das verstehe ich jetzt gar nicht mehr. In der Schule hatte ich so viel Freizeit und 6 Wochen Sommerferien. Da musste man nicht machen und konnte immer ins Schwimmbad fahren. Okay, gut. Deine Aussprache ist gut. Das freut mich. Okay, Danke. also, welcher Eintrag passt zu Nummer 1? A, B, C oder D? Coba. Yang dilihat dulu ya. Eintrag A bis D, kira-kira mana? Eintrag yang menjawab. Eintrag 1. Ya. Eintrag A, das ist ja von Kathi Grubens. B, von Anna Keindl. C, von Liam Davis. Und D, Emin Oezer. Vielleicht D, Emin Oezer. D, okay. Kenapa? Was ist der Grund? Warum wählst du Eintrag D? Habe so wenig Zeit. In der Schulzeit konnte ich noch mittags. Ja. In der Schulzeit konnte ich nachmittags. Oke. Jadi konteksnya sama ya. Konteks pembahasannya sama. Tentang banyaknya waktu yang mereka punya saat bersekolah ya. Genau, gut. Oke. Nah, dari kedua Eintrag ini apakah ada kata-kata yang sulit? Gibt es schwierige Wörter, die ihr noch nicht gut versteht? Coba antara Eintrag 1 und D.
Was bedeutet erwachsen? Dewasa. Dewasa ya, genau. Mhm. Okay. Ich denke, dass diese zwei Beiträge noch einfach zu verstehen sind, ya. Oke, kalau gitu kita coba ke nomor 2 langsung. Von Sorin Popa. Itu Mbak Jusi. Nomor Les 2. der Eintrag. Oke. Okay. Sorin Papa. Sulzeit 109.000 aku gak jadi lupa sih 109.000 39 Oke. 1993 kita bisa baca 1900 ya. 1900 93 90 genau 1993 bis 1998. Perfekt. Ich bin erst mit 14 Jahren nach Deutschland gekommen. Am Anfang war es schwer. Ich konnte die Sprache nicht richtig sprechen. Aber nach ein paar Monaten hatte ich viele Freunde. Und dann war alles gut. Ich hatte mit ihnen immer einen Riesenspaß. Hauptsache, wir konnten uns jeden Tag sehen. Oke, gut. Riesenspaß, ja, nicht Reisen, sondern Riesenspaß. Gut. Also, zu welchem Eintrag passt Nummer 2? A, B oder C? Mhm. A, B oder C? Pilih A. A. Oke, ja, Frau Linde war sehr streng. Okay, also hat Sorin Poppa über seine Lehrerin heißt Frau Linder gesprochen? Ich denke nicht, ya. Dia nggak berbicara terkait gurunya yang bernama Frau Lindner. Jadi mungkin antara B atau C. Coba. C. C. Oke, was ist der Schlüsselwort? Das Schlüsselwort von C? Die Freunde waren auch für mich immer wichtig. Ich Okay. habe viele lustige Erinnerungen an die Schulzeit. Genau ya. Oh ya, die Freunde waren auch für mich immer wichtig. Jadi dia kayak menyetujui ya pendapat Sorin Popa tentang teman ya yang membawa kesenangan baginya. Good. Also zu diesen zwei Einträge gibt es schwierige Wörter bei euch? Nummer 2 und C? Nomor 2, was bedeutet Hauptsache? Hauptsache. Hauptsache itu yang terpenting. Ya. Hauptsache wir konnten uns jeden Tag sehen. Yang terpenting kami masih bisa melihat satu sama lain setiap harinya. Ya, bisa bertemu atau bisa melihat satu sama lain setiap hari. Wie ist bei Riesenspaß? Was bedeutet das? Sangat menyenangkan. Sangat menyenangkan ya. Extra Spaß. Kalau Spaß aja senang,
Riesenspaß itu lebih senang lagi ya. Dan Ein, Mhm. was ist ein Paar bedeutet? Ein Paar Apa? Hmm? di teks Nummer 2 oder C? Zwei. Nach zwei. Aber nach ein paar Monaten Aber nach ein paar Monate hatte ich viele Freunde. Oke, tapi setelah beberapa bulan, ein Paar. Ein Paar itu bisa artinya beberapa, bisa artinya sepasang, ya. Tapi kalau dia ein Paar, P-nya huruf kecil itu artinya beberapa, ya. Tapi kalau P-nya huruf besar artinya satu pasang, sepasang, ya. Genau. Oke. Yang di C vielleicht. Was bedeutet witzig? Die Partys waren auch immer witzig, sagt Liam. lucu. Lucu. Genau, ja. Witzig ist ja gleich wie lustig. Ja, lucu. Und wie ist bei furchtbar? Mhm. Nur das Essen in der Cafeteria war furchtbar. Kira-kira artinya apa? Sangat buruk. Sangat buruk, genau ya. Richtig. Sangat buruk atau bahkan bisa kita artikan menjijikan gitu ya dalam beberapa konteks. Teman-teman bisa pakai furchtbar. Artinya makanan yang ada di kafetaria itu nggak enak ya. Oke. So war's ya. Entschuldigung, Prof. Tadi witsi itu lucu ya. Genau. Witzig Jadi lucu. sama lustig itu bedanya apa? Gleich ya, sama. Oh, gleich, Kita bisa oke. pakai witzig atau lustig. In Deutsch, ya in Deutsch, hmm, apa ya? Es gibt ya so viele Synonym, ya. Satu arti itu bisa banyak kata bahasa Jermannya. Oke. Oke, moment. Saya minta waktu 1 menit ya. Sedang azan maghrib di sini. Oke.
Oke, ya. Danke für die Zeit. Oke, wir fortsetzen ya. Nah, sekarang coba kita ke nomor 3. Der Eintrag von Sibylle Michel. Oke, bitte die Zeit für Mas Musliman, diesen Eintrag zu lesen. Okay, kannst du bitte mir helfen, diesen Eintrag zu lesen, Mas Musliman? Eintrag 3. Okay, es gibt da kein Mas Musliman vielleicht. Mas Musliman, kannst du mich Ya, hören? Coba dibaca ya, Eintrag nomor 3. oke. Wer kan nog die English lerarin Frau Lindner gesprochen jeden Tag 3 Wörter lernen und mussten 3-mal pro Woche einen Vokabel schreiben. Okay. Man durfte keinen Fehler machen. Sie war sofort wütend. Zum Glück hatte ich auch tolle Lehrer und der Direktor war nett. Okay, danke sehr für die Hilfe. Also zu welchem Eintrag passt? Nummer 3. A oder Finde, B? Mhm. hm, A das oder B? ist schwierig. Schwierig. Vielleicht. A, ja, was ist das Schlüsselwort? Warum wählst du A? Ich sehe von Satz, ich hatte gute Lehrer und der Unterschied hat meisten. Okay, Drei. gut, ja. Also diese beide Einträge besprechen über Frau Lindner, ya. Nomor 3 itu ada Frau Lindner. No, yang A juga, ya, Frau Lindner war sehr streng katanya ya. Jadi sudah pasti dia Ja, oh, berpasangan. Gut, genau. Also gibt es noch schwierige Wörter in diesen beiden Einträgen? Vokabel tes itu maksudnya tes apa, Pak? Tes Vokabel, tes Wortschatz, ya. Oh, Mhm. Tes kosakata bahasa Inggris dalam konteks ini. Wutern itu marah ya? Wütend. Genau. Wütend ist ja gleich wie böse. Ya, artinya marah atau menakutkan juga bisa. sangat marah. Sangat marah atau geram, ya. Oke. Und von Eintrag A, Wenigsten itu maksudnya kalau ditambah tense itu maksudnya apa sih, Bro? wenigsten, mana dia? Eh, Moment. oh, salah, aku udah lari ke B. Ah, Sorry, oke. sorry. Oke. Nanti kita bahas ya. Coba yang lain dulu mungkin masih ada. Nummer 3 und A. Gewechselt. Gewechselt. Das ist ja Partizip 2 von verwechseln, ya. Atau mengganti atau berpindah, memindahkan, mengganti. Ich habe kurz vor dem Abitur die Schule gewechselt, ya. Saya pernah mengganti, jadi sebelum kelulusannya itu dia pernah berpindah ke sekolah lain gitu. Maksudnya, ya. Oke, danke. Bitte schön. Die anderen haben noch mal vielleicht schwierige Wörter. Wenn keine, dann gehen wir weiter, ya. Zu Nummer 4. Neil Sanchez. Schulzeit
2003 bis 2012. Also ich musste jeden Tag schon um 6 Uhr aufstehen. Schrecklich. Ich habe auf dem Land gewohnt und musste mit dem Bus um 7 Uhr zur Schule fahren. Ja, natürlich passt zu B von Anna Keindl. Ich musste erst um Viertel nach 7 aufstehen. Immer noch früh. Jetzt bin ich an der Uni und kann wenigstens an 2 Tagen später kommen. Oke? Kira-kira dia sedang mengeluh terkait apa sih dua orang ini? Coba. Harus bangun cepat. Genau ya. Früh aufstehen. Harus bangun awal atau bangun cepat untuk berangkat sekolah. Oke. Schwierige Wörter bitte. Wenigstens tadi ya. Wenigstens. Wenigstens itu artinya paling sedikit. Ini superlatif ya. Wenig, wenigster, am wenigsten. Sedikit, lebih sedikit, paling sedikit. Gitu. Nanti kita akan belajar di A2 terkait komparatif superlatif. Ya. Oke, Dankeschön. Bitte, ini artinya yang paling paling sedikit ya. Wenigstens. Sama misal kita pakai adjektif apa contoh lain? Schön, cantik. Schön, schöner, lebih cantik. Am schönsten, paling cantik. Ya. Atau schnell, cepat. Schneller, lebih cepat. Am schnellsten, paling cepat. Oke? Good. Was noch? Good, besser, am Good. besten. Genau. Wie gut, best. Good, besser, am besten. Ya, genau. Baik, lebih baik, paling baik ya. Tapi ketika dia sudah masuk dalam kalimat, am dalam superlatif itu hilang ya. Contoh, du bist meine am besten Studentin. Nein, ya. Jadi du bist mein besten Studentin. Amnya itu dihilangkan, ya. Sama seperti Wenigsten ini, dia juga nggak pakai am di situ. Oke. Schon klar? Gibt es noch keine... Ya, klar. Klar ya? Oke, good. Wis by dir, Chelsea? Ya. Oke. Chelsea ternyata ini ya, Deutsch Studentin in UNY. Ya. Ah, so, oke. Berarti semester berapa sekarang? 4 ya? Sekarang semester 5. Ah, so 5, oke. Good dan. Toy ya, by dem Studium. Ya. Oke, also. Dari tuh dapat tepuk tangan dari Mas Musliman ya. Nah, vielen Dank Mas Musliman. Dari Aufgabe 3a ini kita juga akan belajar satu gramatik baru ya. Wir werden über eine neue Grammatik zusammen lernen. Das ist ja über Modalverben im Präteritum. Ja, Modalverben im Präteritum. Aber zuvor habt ihr alle die Grammatik Präteritum schon genannt, schon gekannt? Sudah kenal gramatik Präteritum? Atau ada yang belum pernah tahu sama sekali nih? Noch nicht. Noch nicht? Oke, wie ist bei euch, Chelsea und Mbak Juicy? Kalau Chelsea sepertinya sudah ya di A1. Ya. Sudah lampau. Iya, sudah lampau. Betul. Ja, also Mas Musliman, Präteritum benutzen wir, wenn wir über vergangene Erfahrung berichten möchten.
ya. Preteritum itu kita gunakan ketika kita ingin melaporkan atau menceritakan kejadian atau pengalaman yang sudah terjadi, sudah lampau. Ya. Das ist ja Präteritum. Gleich wie perfekt. Ya, sama seperti perfect. Sama-sama digunakan ketika mau membahas hal yang sudah lampau, tapi terdapat beberapa perbedaan. Ya. Kalau perfect butuh 2 poin. Apa itu? Dalam kalimat perfect yang harus ada heels verb dan gimana tadi? Particip zwei. Iya, heels verb dan particip 2. Ya, particip zwei. Harus ada heels verb yang berupa sein oder haben und auch Partizip zwei am Ende des Satzes. Ja, aber im Präteritum brauchen wir das nicht. Ja, wir brauchen kein Hilfsverb und auch Partizip 2, Partizip zwei. Ya, untuk preteritum kita hanya butuh 1 verba saja. Hanya saja verba yang 1 inilah yang berubah bentuk, ya, berubah pelafalan dia. Contoh, ya, coba kita lihat. Was das? Eintrag 1, ya, von Ole Jansen. Ole oder Ole? Das weiß ich nicht genau. Ole Jansen, ya. Nah, di situ sudah ditandai 1 modal verben im Präteritum, ya. Ich wollte. Ich wollte immer erwachsen sein. Wollte dari infinitif apa? Dari verba infinitif apa? Wollen. Wollen, genau. Was bedeutet wollen? Ingin. Ingin, ya, genau. Also wenn wir diesen Satz im Präsens wechseln möchten, dan bagaimana formulasinya kalau kita mau ubah kalimat pertama ini dengan bentuk presence? Ich bla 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 immer erwachsen sein. Bentuk presence atau saat ini. Ich will. Iya, ich will. Ja, ich will immer erwachsen sein. Ya, also jetzt will ich immer erwachsen sein. Sekarang saya atau pada umur segini, umur saat ini saya selalu ingin menjadi dewasa, ya. Artinya apa? Masih terjadi, ya, masih berlangsung. Aber ich wollte immer erwachsen sein itu tandanya sudah lama kita pengen dewasa, ya. Sekarang udah enggak gitu. Nah, will ini berganti menjadi wollte, ya, bentuk preteritum. Coba apalagi bentuk preteritum yang teman-teman temukan di teks nomor 1? Kira-kira yang mana? Musste, genau, ya. Da musste man nichts machen und konnte, ya, konnte auch. Und konnte immer in Schwimmbad fahren. Ya. Hatte itu? Hatte juga, ya, hatte juga. Hatte itu adalah preteritum dari verba apa? Haben. Haben, genau, ya. Kalau misal teman-teman runtut gitu ya, mempelajari bahasa Jerman A1 terus A2 pasti sudah di luar kepala ya. Ini, hatte ini. Karena di A1 ada materi preteritum haben und sein. Ya. Preteritum untuk kata kerja haben dan sein, to be. Nah, di sini kita belajar modal verben yang impreteritumnya. Oke. Coba. Wie viele Modal Verb kennt ihr auf Deutsch? Modal verben apa saja yang teman-teman ketahui dalam bahasa Jerman? Können, was noch? Können, müssen, dürfen. Wollen. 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 Müssen. Dürfen. Dürfen. Was noch? Sollen. Sollen. Was noch? Mögen. Ja.
Mögen Morgen. atau möchten. Oke. Also es gibt ya können, wollen, dürfen, sollen, mögen, müssen. Circa sechs ya, sechs Modalverben auf Deutsch. Untuk penggunaan Modalverben sudah tahu belum? Ya, harusnya sudah tahu ya. Kalau kita menggunakan Modalverben dalam kalimat, kita butuh verba lagi yang ditaruh di akhir kalimat kita. Ya. Contoh, hari ini saya harus mengerjakan PR atau tugas rumah. Heute muss ich die Hausaufgabe machen. Ya, Entschuldigung. Sebentar saya minum dulu ya. Serak. Okay, Entschuldigung. Ich habe eigentlich Husten seit einer Woche, ya. Dan ini belum berhenti-berhenti batuknya dari seminggu yang lalu. Oke. Schade. Ya, schade. Also, tadi sampai mana? Penggunaan modal verben ya. Jadi kalau misal teman-teman sudah paham penggunaan modal verben, kita gampang ya membahas materi ini. Modal verben im Präteritum. Nah, di sana di halaman 20 teman-teman bisa lihat ya, Aufgabe 3C. Di tabel berwarna orange itu, modal verben im Präteritum für müssen. Ya. Jadi bagaimana sih bentuk pengkonjugasiannya atau perubahannya verba müssen dalam bentuk Präteritum? Also ich ya, untuk personal pronomen ich, maka dia berubah menjadi ich musste. Ya. Ich musste. Du musstest. Er, es oder sie musste. Ya. Ich und er, sie, es ist ja immer gleich. Ya. Formulasinya selalu sama untuk yang ich dan er, sie, es. Dalam pengkonjugasian modal verben. Ya. Kemudian wir menjadi mussten, ihr musstet, sie oder sie mussten. Oke? Nah, untuk modal verben yang menggunakan umlaut, contohnya müssen und was noch? Modal verben mit umlaut, dürfen, ya, und auch können, mögen. Nah, itu dia hilang umlautnya, ya. Wir benutzen keinen Umlaut, ya, im Präteritumform. Jadi musste, ohne Umlaut, ya. Jadi bukan müsste. Sama artinya, sama juga dengan können nanti. Jadi bukan könnte, aber konnte, ya, keine Umlaut. Dürfte, bukan, tapi durfte. Ya. Oke. Untuk modal verben lainnya saya tayangkan. Bentar ya. Nah, ini dia ya. Nanti akan saya kirimkan di grup juga buat teman-teman lihat sendiri nanti. Hier könnt ihr ja die Formulation von jedem Modalverben im Präsenspräteritum und auch im Partizip 2. Ya, tapi untuk saat ini kita fokuskan ke bentuk preteritumnya dulu. Nah, di sana ada verba müssen. Bentuk preteritumnya seperti ini. Verba können seperti ini, ya. Untuk dürfen seperti ini.
sollen, wollen, und auch mögen. Ya. Untuk bentuk pengkonjugasian, Verbenkonjugation, teman-teman sudah belajar sebelumnya kan? Verbenkonjugation, kalau untuk ich, maka endungnya berubah menjadi apa? E. Ya, genau, ya. Nah, ini ada di setiap akhir atau endung modal verben ini ketika dia ketemu dengan personal pronomen ich, ya. Kalau bentuk presensnya kan nggak ada, ya. Kita nggak pakai huruf Es gibt kein im Presence von modal verben, ya. Jadi bukan muss, aber muss, kann, darf, soll und so weiter. Aber im Präteritum benutzen wir diese Regeln, ya. Aturan ini terpakai. Jadi musste, konnte, durfte, sollte, wollte, mochte. Dan untuk du, endungnya berubah menjadi apa? ST. ST, ya, genau. Jadi musstest, ya. Ditambahin TST, ya, ditambahkan TST. Musstest, konntest, durftest, solltest, semua sama ya. Formulanya sama. Dan untuk RZS, Orderman, nah ini sama bentuknya seperti ich, ya. Sama bentuknya seperti ich. Dalam bentuk presence juga sama ya. Mus, kan, darf. Oke. Nah, untuk wir seperti yang kita tahu, wir itu tetap dalam bentuk infinitif ya. Bentuk infinitif dari modal verben im Präteritum yaitu mussten. Ya udah dia tetap mussten ya. Berakhiran ten. Dürften, sollten, wollten, mochten. Dan untuk ihr kalian endungnya berubah menjadi apa? Ada yang masih ingat pelajaran A1 ya? T. Iya, T oder at ya, menjadi musstet, konntet, dürftet, solltet, wolltet, mochtet. Oke, T. Mungkin teman-teman bisa catat sendiri ya di bukunya masing-masing. Dan untuk mussten, Entschuldigung, untuk sie oder sie mereka dan sie Anda, dia sama seperti wir. Ya. Jadi, ich gandengan dengan RZS man, wir gandengan dengan sie Anda, sie mereka. Artinya sama ya formulasinya. Oke. So war's. Modal Verben im Präteritum. Okay. Also bisher gibt es Fragen von euch für dieses Material. Kalau nggak ada, coba kita ini ya. Also, wenn es keine Frage gibt, dann machen wir ein bis zwei Quiz ya. Zu diesem Material. Kita coba main quiz terkait materi ini. Wir haben noch circa 15 Minuten ya. Oke. Ich, ich teile zuerst den Schirm. Oke, sudah kelihatan belum? Tampilan kuis modal Verben Präteritum. Sudah. Sudah ya? Sudah.
layarnya saya nggak perbesar ya, karena takutnya nanti nge-lag. Jadi saya tampilkan segini aja ya. Oke, modal Verben imperator itu. Nah, soalnya seperti ini ya, es gibt sechs Fragen. Nah, coba dibaca dulu kalimatnya. Nah, kira-kira model verb imperator itu mana yang tepat untuk mengisi kolom di sini? Dürfte, konnte, wollte, oder musste? Wer kann das machen? Konnte. Konnte, okay. Die andere Stimmen? Zu? Mhm. Die andere Stimmen, die Antwort von Chelsea zu oder wie? Semua setuju dengan jawaban Chelsea? Atau ada jawaban lain? Enggak. Oke, Konnte ya. Coba kita klik. Bitte. Oh, harus di drag ternyata, Entschuldigung. Antwort absenten. Oke, genau ya. Also als ich nach Deutschland gekommen bin, konnte ich noch nicht Deutsch sprechen. Was bedeutet das? Ketika aku Ketika saya Ketika saya ketika saya telah pergi ke Jerman, Oke. saya belum bisa bicara bahasa Jerman. Genau. Ya. Ketika saya datang di Jerman, saya belum bisa berbahasa Jerman. Good. Kita next lagi ya. Nah, ich ... immer die Leute auf der Straße nach Hilfe fragen. Kira-kira welche Modalverben passen zu dieser Frage? Musste vielleicht. Oke, Mbak Jusi antwortet musste. Und die andere? Okay. Ja, ich stimme zu. Genau. Checken wir. Oke, richtig ya. Good. Langsung ke nomor 3. Nah, meine Frau ... dass ich schnell einen Job finde. Aber dafür ... ich erst einmal Deutsch lernen. Walaupun kita belum belajar terkait das ya. Nebensatz mit das, semoga teman-teman bisa paham artinya ya. Oke. Ist die Antwort durfte, sollte, wollte, musste oder vielleicht konnte? Durfte vielleicht. Oke, dürfte für Nummer 1. Oke, saya coba draft dürfte. Für mich, ich sollte. Für mich sollte. Für welche Antwort? 1 Die oder erste. 2? Erste Oke. Frage. Oke, kita coba keep jawaban Mbak Jusi dulu. Coba Chelsea mungkin yang menjawab nomor 2. Aber dafür. Ich erst einmal Deutsch lernen. Wollte. Wollte, oke. Wie ist bei dir, Mas Musliman? Stimmt's dir zu? Ya, gleich wieder. Oke, kita coba lihat. Schade. Die beiden Antworten sind falsch. Oke. Jadi jawabannya yang betul adalah ini ya, wollte.
Wollte untuk nomor 1 dan nomor 2 ini konnte. Ya. Meine Frau wollte, dass ich schnell einen Job finde. Aber dafür musste ich erst einmal Deutsch lernen. Ya, musste, Entschuldigung. Jadi artinya meine Frau wollte, istri saya ingin saya cepat menemukan sebuah pekerjaan. Tetapi untuk itu saya harus, ya, ich musste. Saya harus saya harus lebih dulu belajar bahasa Jerman. Ya, oke. Gut. Gehen wir weiter. Nah, diese Frage braucht auch zwei Antworten. Ja? Ich suchte eine Schule und mich für einen Deutschkurs anmelden. Aber ich, bla bla bla, die Sekretärin nicht verstehen. Bitte. Wer kann diese Frage antworten? Ich Durfte und musste. Dürfte und musste. Mas Musliman tadi sepertinya menjawab, tapi saya kurang dengar. Sollte und konnte. Oke, kalau tadi Mbak Jusi apa? Entschuldigung, nochmal. Durfte und musste. Oke. Chelsea jetzt. Bitte Chelsea. Ich bin neugierig. Was ist deine Antwort? Deine Schule. Und die erste ist musste und die zweite ist konnte. Oke. Kita ambil jawaban terbanyak ya, konnte untuk jawaban kedua. Dan yang nomor 1, oke, kita coba jawaban Mas Musliman tadi, sollte. Coba checken wir zusammen. Ist das richtig oder falsch? Okay. Also die Antwort sollte ist noch nicht richtig. Jadi yang benar adalah di sini wollte, ya. Wollte harusnya. Ich suchte eine Schule. Saya sudah mencari sebuah sekolah. Und wollte mich für einen Deutschkurs anmelden. Dan ingin mendaftarkan diri ke kursus bahasa Jerman. Ya. Aber ich konnte die Sekretärin nicht verstehen. Tapi saya tidak bisa mengerti dengan sekretarisnya. Oke. Good. Jetzt Nummer 5. Nah. Sie, bla bla bla, dass ich einen Alpha-Kurs besuche. Aber ich, bla bla bla, schon schreiben. Bitte vermuten, was ist die richtige Antwort? Oke, bitte. Schnell zu denken, bitte. Oke, coba Chelsea. Die erste ist sie wollte. Sie wollte. Oke, coba ya. Kita coba. Nah, nomor 2. Mungkin Mbak Jusi atau Mas Musliman nih. Nomor 2. Jusi. Gak ada jawaban Jusi, Mas. Gak ada jawaban Jusi ya.
Aber ich musste. Aber Oke, aber ich musste schon schreiben. Oke, checken wir. Ah, nein. Ah, schade. Oke. Okay, also die richtige Antwort für diese zweite, was ist das? Ini ya, konnte. Oke. Tips menjawab pertanyaan atau kuis seperti ini, pahami arti atau makna kalimatnya. Ya, pahami makna kalimatnya. Sie wollte, dass ich einen Alpha-Kurs besuche. Dia ingin saya mengunjungi kursus Alpha. Was ist Alpha-Kurs? Ich weiß nicht genau, Entschuldigung. Saya harus ikut atau mengunjungi kursus Alpha. Tetapi saya sudah bisa menulis. Ya, tapi saya sudah bisa menulis. Jadi saya nggak perlu lagi kursus. Begitu. soalnya menjebak ya. Mhm. Kirain tadi Alpha kurs itu tidak datang kurs. Nein. Alpha kurs itu ya kursus suatu apa ya? Kemampuan apa sih? Deutsch kurs ya, English kurs. Ini Alpha kurs. Saya kurang tahu juga was bedeutet Alpha. Ya, kecuali mungkin kalau dia noh di sini ya. Kecuali schon ini diganti noh, mungkin bisa jadi jawabannya musste. Ya, tapi saya masih harus uh, menulis begitu. Tapi di sini kan ada schon ya, artinya kalau semisal jawabannya muste, tetapi saya harus sudah menulis. Jadi kayak rancu. Ya, itu tadi. Pahami makna kalimatnya. Nah, sekarang coba yang terakhir. Dan ich einen normalen Einkurs besuchen. Am Anfang ich nicht viel verstehen. Mhm. Wollte und Wollte, konnte. okay. Wollte und konnte. Die Antworten von Mas Musliman. Die anderen stimmen diese Antworten zu? Oke. Saya rasa sudah betul. Kita coba cek. Ah, oke. Padahal jawaban saya sama seperti Mas Musliman ya. Wollte. Kira-kira apa ya yang tadi? Moment, mal. Antworten anzeigen. Manchmal kita lihat dulu jawabannya. Nah, Entschuldigung. Oh, durfte jawaban yang betul ya. Durfte. Dan durfte ich einen normalen Einskurs besuchen. Am Anfang konnte ich nicht viel verstehen. Oke. Memang tergantung sudut pandang kita juga kadang ya. Mau mengartikan kalimatnya seperti apa. Oke. Yang penting dari sini saya ingin teman-teman paham ya terkait bagaimana cara menggunakan model verben im Präteritum ya in einem Satz. Oke, sehr gut. Masih ada waktu 4 menit. Kita coba satu kuis lagi, nggak apa-apa ya? Ya. Oke, danke. Nah, ini saya masih ada satu kuis lagi. Kita coba ya. Nah, pembuka yang seru sekali. Also, sepertinya ini lebih gampang ya. Hanya menebak konjugasinya. Seperti apa? Coba Chelsea. Nah, Askin durfte ich nie mit dem Fahrrad zur Schule fahren. Oke, Oke, genau. Kok diketawain sih? Padahal betul ya.
Nah, coba nomor 2, Mbak Jusi. Nomor 2, warum wollte nicht mit ins Kino kommen? Okay. Natürlich, richtig. Oh Warum? nein. Richtig, richtig ya. Oh ya, Warum wollte nicht mit ins Kino kommen? Warum? Ya, harusnya mit-nya nggak dipisah ya ini. Warum wollte nicht ins Kino mitkommen harusnya ya. Sorry, ini memang kuis bawaan Wordwall. Jadi mungkin ada beberapa kesalahan. Oke, jetzt Mas Musliman. Ich musste natürlich. Ich müsste früher am Sonntag immer in die Kirche gehen. Okay. Jetzt zurück zum Chelsea. Meine Großmutter musste mit 18 heiraten. Okay. Okay. Sehr lustig ya. Mbak Jusi? Kinder durfte früher Sonntag nicht spielen gehen. Nein. Durften. Oke. Di detik-detik terakhir berhasil merevisi jawaban. Good dan. Jetzt Nummer 6, Mas Musliman. Er konnte nie gut Fußball spielen. Ganz, ganz einfach, oder? Jetzt Nummer 7, Chelsea. Meine Mutter konnte schon mit 4 Jahren gut lesen. Okay, perfekt. Jetzt Mbak Jusi. Nochmal. Meine Großeltern berarti konnten kein Ungarisch, sie konnten nur Deutsch. Oke. Kein Ungarisch ya. Kein Ungarisch. Bahasa Ungaria. Oke. Genau. Jetzt zurück zu Mas Musliman. Mein Vater wollte natürlich werden. Oke. Wollte ya. Ja. Also mein Vater wollte immer Pilot werden. Gut. Jetzt Chelsea. Oh, durftest du als Kind allein ins Kino gehen? Durftest du als Kind allein ins Kino gehen? Okay, perfekt. Jetzt wieder Mbak Jusi. Ich wollte schon mit 12 Auto fahren. Oh. Ich wollte schon mit 12 Auto fahren. Saya ingin berkendara dengan 12 mobil ya. Wunderbar. Was bedeutet das? Autopilot. Jetzt, Mas Musliman, die letzten Fragen. Durftet ihr mit 13 auf Partys gehen? Oke, genau ya. Durftet ihr, bolehkah kalian di umur 13 tahun pergi ke party? Oke. Good ya. Menjadi penutup pertemuan kita hari ini. Oke, kalau teman-teman masih ada pertanyaan mungkin seputar materi hari ini bolehlah ditanyakan nanti di pertemuan selanjutnya ya. Weil unsere Zeit ist. Oke. Also, wir sehen uns wieder nächste Woche ya. Danke allerseits für heute. Schönes Wochenende. Auf Wiedersehen. Wiedersehen. Vielen Dank. Oke, Bis danke Montag. auch. Bis Montag. Tschüss. Ja.